Vielen Dank. Ich danke sehr Dietrich Boschung für diese netten Wörter und auch für die Einladung, diesen Vortrag zu halten und die Hilfe für die deutsche Sprache. Und ich bitte alle um Verzeihung für diese Aussprechung. Meine ist mehr Französisch als Deutsch. Ich freue mich sehr, mit Ihnen bei Morphomata wieder zu sein, virtuell, aber auch, auch wissenschaftlich. Das Porträt basiert auf Werten. Ich werde die Bilder mitteilen. Das Porträt basiert auf Werten, die seine Präsenz im Raum begründen. Das machen uns zurzeit die täglichen Nachrichten über die Beschädigung und Beseitigung von Statuen besonders deutlich. Und so werde ich mit einer aktuellen Meldung beginnen, die mich veranlasst hat, mein Thema zu bereichern, ohne es tiefgreifend zu verändern. Das Thema der Statuen, die mit den von ihnen repräsentierten Werten sterben, wirft viele Probleme auf. So schreibt ein Leitartikel in der französischen Tageszeitung Le Monde, ich übersetze, viele Menschen befürchten, dass der Sturz der Statuen auch die historische Komplexität mitreißt. Die Art und Weise, wie wir Statuen betrachten, ist in der Tat von den Werten geprägt, die sie als Ort der Erinnerung verbreiten. Gehen wir nach Belgien und betrachten wir diese Porträtstatue von Leopold II., König der Belgier, Regi Belgarum, der den Belgisch-Kongo in seiner privaten Domäne hatte. Dieser persönliche Besitz ermöglichte es ihm nach einer beträchtlichen Anfangsinvestition 23 Jahre lang ein immenses Einkommen daraus zu erzielen, insbesondere aus dem Elfenbein der Elefanten und der Ernte von Latex zur Herstellung von Kautschuk. Kurz vor seinem Tod, 1908, schenkte er den unabhängigen Staat Kongo, dessen König er war, Belgien, das ihn im folgenden Jahr annektierte. Fasst man die Geschichte so zusammen, dann versteht man die Errichtung von Statuen zu Ehren dieses Wohltäterkönigs. Aber die Schenkung des Kongo an Belgien erfolgte in einem schon damals umstrittenen Kontext. Eine internationale Untersuchungskommission hatte gerade die extreme Ausbeutung dieses Landes angeprangert, in das der König nie einen Fuß gesetzt hatte. Und die schwarze Legende von Leopold II. War bereits weit verbreitet. Der König galt als Tyrann und es hieß, dass seinen Untertanen die Hände abgehackt wurden. In diesem Zusammenhang war er für Mark Twain 1905 der, Zitat, der König mit 10 Millionen Toten auf dem Gewissen. So lehnte Belgien bereits 1908 dieses schwere Erbe ab, indem es eine Kolonialcharta verabschiedete, in der es hieß, niemand darf gezwungen werden, für Rechnung und zum Nutzen von Unternehmen oder Einzelpersonen zu arbeiten. Das haben wir über ihn vor kurzem in der belgischen Tageszeitung Le Soir gelesen. Ich übersetze. Leopold II.
Der von 1865 bis 1909 regierte, ist eine der umstrittensten historischen Persönlichkeiten Belgiens. Im Namen der Zitat Zivilisierungsmission Belgiens im Kongo errichtete er ein Kolonialregime, das von Historikern als eines der gewalttätigsten der Geschichte bezeichnet wird und das hauptsächlich aus der Ausbeutung von Kautschuk beruht. Der Mann, der oft als der Baumeisterkönig bezeichnet wird, ist, Zitat, für einige ein Held, aber auch ein Henker. Zitat, er tötete 10 Millionen Kongolesen, wirft ihm die Gruppe Lasst uns die Geschichte in Ordnung bringen vor. In einer Petition fordert diese Gruppe die Behörden der Stadt Brüssel auf, alle zu Ehren von Leopold II. Errichteten Statuen zu entfernen. So, die Statuen für Leopold II., die die Dankbarkeit seines Volkes für seine Segnungen, darunter das Geschenk des Kongo, zeigen sollten, sind aus dieser Perspektive errichtet, um einen Verbrecher zu verherrlichen. Ein Reiterstandbild Leopolds II., ein posthumes Porträt, wurde in Brüssel auf dem Place du Trône und dem Boulevard du Régent zu seinem Gedenken aufgestellt. In den letzten Jahren ist es mehrmals als ein Mahnmal der Schande markiert worden. 2008, 2013, 2018 und nun 19 und ab den 6. Juni 2020 wurde es mutwillig beschädigt. Wird es zusammen mit den anderen Bildnissen des zweiten Königs von Belgien entfernt werden? Die Forderung liegt dem Brüsseler Stadtrat vor. Aus diesen Ereignissen können wir uns für unsere Zwecke daran erinnern, dass die Modalitäten und Umstände des Todes der Porträts Teil eines Erinnerungswerks sind, das abrupt auf die Strategien reagiert, die bei der Konstruktion des Gedächtnisses angewandt werden. Das, was das Leben des Porträts ausmacht, wird dann ausgelöscht. Das entspricht genau etwas, was ich im Kapitel Der Tod der Porträts, aber in der Antike, in dem zusammen mit Ralph von den Hof herausgegebenen Handbuch über das Leben der griechischen Porträts geschrieben hatte. Dort habe ich die Porträtstatuen anhand ihrer Verwendung in den 5 Jahrhunderten von etwa 510 vor Christus bis zu etwa 30 vor Christus untersucht. Dabei hat es sich gezeigt, dass sie tatsächlich Orte der Erinnerung sind. Damit sind sie ein Streitpunkt der Machtverhältnisse und ihre physische Vernichtung lässt sich im Zusammenhang mit ihrer Gedenkfunktion verstehen. Bisher habe ich nur die Präsenz des Porträts im öffentlichen Raum erwähnt. Dieser Kontext schafft die Voraussetzungen für die Rezeption durch ein Publikum. Aber wie sieht es in einem privaten Raum aus? Und kann eine solche Unterscheidung zwischen öffentlich und privat für die Aufstellung von Porträts auf die Antike übertragen werden? Wenn wir an griechische Porträts denken, denken wir an Porträts berühmter Männer, insbesondere an Philosophen oder Politiker wie Demosthenes
die durch kaiserzeitliche Kopien und literarische Texte bekannt sind. Aber die Mehrheit der griechischen Porträts sind Grabporträts, rechts auf dem Bildschirm, die massenweise für Nekropolen hergestellt wurden, vor allem in Athen in der klassischen Periode. Sind diese Grabporträts, die verschiedene Formen annehmen, von der einfachen Reliefstele bis zur dreidimensionalen Grabstatue, privat oder öffentlich. Hier sehen wir die Grenzen der Unterscheidung zwischen privat und öffentlich in der Antike. Diese Grabporträts werden von bestimmten Familien oder Einzelpersonen in Auftrag gegeben, aber sie weisen gemeinsame Werte auf. Ein kürzlich veranstaltetes Symposium im Druck bei Morphomata untersuchte die Merkmale dieser normsetzenden Gruppen. Wenn wir uns auf den gut dokumentierten Fall Delos konzentrieren, werden wir sehen, dass Porträts, die im Kontext von Häusern errichtet wurden, noch eine weitere Perspektive auf die Unterscheidung zwischen dem privaten und dem öffentlichen Raum bringen. Betonen wir aber zunächst die Bedeutung des Phänomens der Ehrenstatuen, die im öffentlichen Raum aufgestellt wurden, zum Beispiel entlang der Zufahrtsstraße zu dem Heiligtum des Apollon in Delos. Die Aufstellung von Statuen zu Ehren einer Person im öffentlichen Raum war in hellenistischer Zeit weit verbreitet. John Ma fasste den Wettbewerb um die Ehre, die diese Denkmäler bezeugen, in einer lapidaren Formel zusammen. Statius attract statius. Statuen ziehen Statuen an. Zahlreiche Texte, Ehrendekrete und Inschriften auf den Sockeln ermöglichen es, die Bedeutung des Porträts als soziales Medium zu erkennen, dessen Bedeutung vom Kontext der Aufstellung abhängt. Ehrenporträts, die im Freien, im öffentlichen Raum aufgestellt wurden, waren normalerweise aus Bronze. Und die meisten von ihnen sind verschwunden. Die Ehrenstatuen sind daher hauptsächlich epigraphisch nachgewiesen, aber die Inschriften beziehen sich meist auf eine Skulptur, die verschwunden ist. So, es bleiben nur die Basen nun. Tatsächlich waren Text und Bild eine Einheit und wurden vom Betrachter gleichzeitig erfasst. Mit der Verleihung der Statue gingen in der Regel weitere Ehrungen einher, etwa die Verleihung eines Kranzes und die Verkündung des Namens der geehrten Person im Theater. Oft werden sie in einem Ehrendekret erwähnt, das auf einer Stele neben der Statue eingemeißelt ist. Die Ehrung durch die Aufstellung einer Porträtstatue in der Stadt ist aufgrund ihrer Bedeutung außergewöhnlich. Sie ist eine der drei ganz großen Ehren, Megistaithemai auf Griechisch, zusammen mit den Privilegien der öffentlichen Speisung, Sythesis, im Versammlungsraum des Stadtrats im Prytaneion und dem Ehrensitz im Theater in der ersten Reihe. Das ist die Proedrie. Die Aufstellung von Ehrenstatuen war in Athen erstmals am Ende des 6. Jahrhunderts vor Christus den Tyrannenmördern und ihren ältesten Nachkommen
für die Proedrie und die Cité 6 bewilligt worden. Sie erhielten zudem auf ewig diese Privilegien der öffentlichen Speisung der Poetrie. Im 4. Jahrhundert ist die Ehrung durch die Aufstellung einer Statue immer noch außergewöhnlich und auch zu Beginn des 3. Jahrhunderts ist sie noch selten. Dann freilich nimmt die Zahl der Ehrenstatuen rasch zu, sodass sie bis zum Ende der Antike den öffentlichen Raum füllen. Die Bedeutung des Phänomens des öffentlichen Porträts, das auf Beschluss der Stadt, manchmal aber auch auf Kosten der geehrten Person errichtet wurde, zeigte sich als Vorbild für Porträts in Häusern, das sich in der späthellenistischen Zeit ab etwa 150 vor Christus verbreiteten. Diese Periode ist durch die Stiftungen reicher Bürger, das sind Evergeten, geprägt. Dieses Phänomen hat eine unmittelbare Folge für die Hierarchie der Werte. Es führte zu einer sogenannten Privatisierung der öffentlichen Werte mit der Aufstellung von Statuen, die normalerweise den öffentlichen Raum schmückten im Privathaus. Marmorstatuen, kaum oder etwas kleiner als lebensgroß, wurden nun in Häusern aufgestellt. In der Region Tralles in Kleinasien wird eine solche Aufstellung für 2 kleine, wenig bekannte Statuen von Bargasa vermutet. Gesichert ist dies in Delos für die Aufstellung der beiden Porträtstatuen der athenischen Besitzer des Hauses, das als Kleopatra-Haus, es ist nicht die bekannte Kleopatra, die Königin von Ägypten, sondern eine Privatperson, bekannt ist. Die Statuen der Kleopatra und des Dioskurides wurden zusammen mit ihrem beschrifteten Sockel gefunden. Sie standen im architektonischen Kontext des Peristyls ihres Hauses im Theaterviertel. Das entspricht dem letzten Zustand dieses Hauses, das weniger als ein Jahrhundert nach der Errichtung dieser beiden Porträts verlassen wurde. Die beiden Statuen sind dank der Erwähnung in der Inschrift, Entschuldigung, hier sehen Sie die Inschrift, des Archon Timarchos von 138, 187 datiert, ganz bestimmt, man kennt sein Archontat. In diesem Jahr weihte Dioskurides im Apollo-Heiligtum 2 silberne Dreifüße. Die Aufstellung der Statuen liegt nach diesem Datum und dürfte um das Jahr 135 vor Christus erfolgt sein. Ebenfalls in diesem Jahr 138 ganz bestimmt kauften Dioskurides und seine Frau Kleopatra das Haus neben dem ihren, wodurch sie das Peristil errichten konnten, in dem ihre Statuen aufgestellt wurden. Die Einweihung der Dreifüße durch Dioskurides gab seiner Frau Kleopatra die Gelegenheit, in seinem Haus eine Statue zu errichten, zu der sie ihre eigene hinzufügte. Hier sehen wir, wie der sogenannte agonistische Wettstreit voranschreitet, der uns erlaubt, die Bedeutung des Ehrenporträts in der hellenistischen Zeit zu verstehen. Der Stiftung eines Wohltäters verlangt seine Ehrung durch eine Statue, die ihn repräsentiert und die dazu bestimmt ist,
andere dazu anzuspornen, an einen Akt von Evergesie, an den die entsprechende Inschrift mit eindringlichen, mehr oder weniger ausführlichen Details erinnert. Man könnte sagen, dass es die visuelle Manifestation ist, die dem eingemeißelten Text die volle Bedeutung gibt. In der so etablierten Rhetorik stellt die Statue die Verbindung her zwischen der Stadt, dem Nutznießer der Handlung der Evergesie und dem Everget selbst. Die Gedenkfunktion der Statue informiert auch die Gegenwart, die des Publikums, für das sie bestimmt ist, um dem Bildnis den Wert eines Modells zu verleihen. Denn die dargestellte Person ist die Quelle einer Wohltat, von der die Betrachter des Porträts profitieren. Die Darstellung hat somit die gleiche Bedeutung wie die sogenannte mahnende Formel, die in den Dekreten zur Nachahmung durch künftige Generationen aufruft. Es wird erwartet, dass die ikonografische Formel, die gewählt wurde, um den Evergeten, den Stifter, darzustellen, ihn zu einem Modell macht. Die Erklärung ist gut begründet, aber hier in Delos befinden wir uns in einem Haus, nicht in einem öffentlichen Raum. Als eine erste Erklärung könnte man vorschlagen, die Bildnisse der Besitzer, Kleopatra und Dioskurides, sind im öffentlich zugänglichen Teil des Hauses ausgestellt, in dem Peristyl, dessen Bau sie in Auftrag gegeben und finanziert haben. Die Widmungsinschrift der Statuen ist die Wiederholung einer Widmung im öffentlichen Raum. Sie erwähnt ein Datum des eponymen Arkons und erinnert an die Verdienste der geehrten Person. Nach Bourdieus Analyse heißt das, die Kaste der Geehrten präsentiert sich demonstrativ in ihrem Haus, wo die Besucher in den halböffentlichen Raum des Peristyls geführt werden, der von den Statuen der Besitzer beherrscht wird. Die sind die Besitzer des Hauses. Man könnte annehmen, dass in den Häusern die Nachahmung weniger wichtig gewesen sei, wenn der Raum des Privatlebens dem öffentlichen Raum gegenübergestellt wird. Aber was war das sogenannte wirkliche Leben? Hatte die Privatperson in ihrem Haus bloß ein privates Leben? Sicherlich nicht, denn dort spielte sich auch das gesellschaftliche Leben ab. Es war das Peristyl, das das Zentrum eines gesellschaftlichen Lebens war. Im Haus von Kleopatra waren die Statuen von Kleopatra und Dioskurides vom Eingang aus sichtbar. Hier ist Eingang, man sieht sie geradeaus aus der Tür. Sie standen auf einem gemeinsamen Sockel mit einer Inschrift am Ende eines Flügels des kleinen Peristyls und befanden sich in einer Nische, die zu ihrem Schutz mit Fensterläden ausgestattet war. Sie sehen diese Fensterläden. Diese Darstellungsweise weist Analogien zu den großen Marmorporträts auf, die am Ende von öffentlichen Hallen aufgestellt wurden. So zum Beispiel für die Statue des Bilienus in der Antigonos Portikus im Apollo-Heiligtum.
in Delos oder für einen Konsul am Ende einer Stoa in der Agora der Italer. Sie sind am Ende einer Flügel. Aber bei Kleopatra und Dioskurides handelt es sich um ein privates Denkmal in einem Privathaus. Auch der beschriftete Sockel erinnert an öffentliche Denkmäler. Die Form bezieht sich auf Ehrendekrete für Wohltäter, die Gebäude errichtet hatten. Aber im Haus der Kleopatra war es ihr Mann Dioskurides, der das Gebäude für sich und seine Frau vergrößert hatte. Die Statuen wurden von Kleopatra geweiht und der Grund für die Widmung ist die Schenkung von 2 Dreifußkesseln durch ihren Ehemann im Heiligtum des Apollon von Delos. Auch die Wirkung der Bildnisse war berechnet. Sie unterstrichen die Beziehung der Bewohner zum öffentlichen Raum. Auf diese Weise mahnten sie ihre Mitbürger, den Lebensstil der Bewohner nachahmen. Sie sollten mehr Mittel erwerben, die Heiligtümer durch Stiftungen ausschmücken und ihre Häuser vergrößern. An diesem Beispiel wird deutlich, dass es für die Bürger von Delos nicht möglich war, eine Grenze zwischen öffentlichen Bürgern und Privatpersonen zu ziehen. Die Statue war ein Mittel eines integrativen Prozesses, das zur Tat anspornen sollte. Daher hatte sie ebenso eine performative Funktion wie die Inschrift. Die sogenannten Privatporträts hatten daher die gleiche Funktion wie die Ehrenstatuen, die meist aus Bronze im freien Himmel gearbeitet waren. Dennoch veränderte die Aufstellung im Haus das Modell der Ehrenstatuen. Zunächst einmal war der Schauplatz nicht identisch und die erwarteten Zuschauer waren, abgesehen vom Eigentümer und seiner Familie, private oder berufliche Gäste. Der Rahmen des Hauses prägte die Botschaft. Ich möchte hier ein anderes Beispiel anführen, das eine weniger sichere Rekonstruktion als im Haus von Kleopatra voraussetzt. Der Ort, an dem dieses Porträt eines Mannes im Theaterviertel in Delos gefunden wurde, ist nicht sein ursprünglicher Ausstellungsort. Man sieht hier das Theaterviertel und man fand die Statue zusammen mit 5 anderen unterlebensgroßen Statuen im sogenannten Haus der 5 Statuen. Sie waren 6, aber man sagt das Haus der 5 Statuen, weil die anderen 5 Statuen schöner und mythologisch sind. Es ist ein Haus unterhalb des Theaters. Diese 6 Statuen wurden in diesem verlassenen Haus aufbewahrt, als der Boden bereits eingestürzt war. Die 5 Statuen, Sie sehen nur 4 hier, aber es gibt noch eine 5. Mit mythologischen Themen, die dieser bescheidenen Behausung ihren Namen gaben, haben viel prestigeträchtigere Sujet, die Gottheiten darstellen, sodass unsere Porträtstatue in Vergessenheit geraten ist. Zuerst dachte man, dass die 5 Statuen, mythologische Statuen, das nahegelegene Theater geschmückt hätten.
Abgesehen von der unterlebensgroßen Größe verbindet die Technik dieser Statue aus dem späten 2. Jahrhundert das Porträt mit anderen Figuren dieser Gruppe. Die Verwendung eines minderwertigen, lokalen, bräulichen Marmors für die bekleideten Teile, ergänzt durch Flecken aus parischem Marmor, in die bekleidete Teile eingearbeitet sind, erklärt sich dadurch, dass eine Farbschicht den Materialunterschied verdeckt, der nicht genau mit der Trennung zwischen nackten und bekleideten Teilen übereinstimmt. Sie sehen so zum Beispiel, wenn der Kopf behalten ist. Die Entdeckung der Porträtstatue zusammen mit Idealstatuen, die Nachbildungen oder Ableitungen von Götterstatuen vielleicht Kultstatuen sind, lenkt die Deutung in die richtige Richtung. Diese Statuen gelangten in den privaten Raum des Hauses, wie wir es bereits bei Kleopatra und Dioskurides gesehen haben. Ein Indiz weist auf den ursprünglichen Ausstellungsort dieser Statuen hin, denn die reiche Gruppe war in dem eher bescheidenen Haus, schon zerstörten Haus der 5 Statuen, wohl nur zwischengelagert und war nach der Aufgabe des Theaterviertels vielleicht für einen Kalkofen bestimmt. Der Fund des Kopfes der Porträtstatue im Haus des Dionysos in den Trümmern des 1. Stocks gibt einen interessanten Hinweis auf die ursprüngliche Aufstellung. Diese Statuen stammen wahrscheinlich aus diesem reichen Haus, so genannt aus dieser Mosaik mit Dionysos, wo sie im 1. Stock ausgestellt waren. In der Gruppe von den Statuen der gleichen Technik befinden sich neben diesem Bildnis des Mannes in Tunika und Mantel ein Apollo mit der Kitara und eine Artemis. Die letzten beiden Figuren, die in den Peplos gekleidet sind, sind schwieriger zu identifizieren. Bei der einen dachten wir an Leto, aber auch man hat Eirene vorgeschlagen. Eirene ist Frieden. Die andere wäre Tyche, Glück, wenn der fehlende linke Arm mit einem Füllhorn ergänzt werden kann. Das Porträt hat ein Gesicht mit realistischen Zügen und folgt einer vereinfachten Darstellung. Es zeigt den Besitzer des Hauses. Die Statue der Tyche ähnelt einem verschleierten Kopf, der im Apollo-Heiligtum in Delos entdeckt wurde und der andere Kopf ist größer und stammt aus dem Ende des 4. Jahrhunderts vor Christus. Das Statuenensemble erinnerte so an ein Heiligtum, vielleicht sogar, es ist nur eine Hypothese, in Delos selbst. Die Aufstellung des Porträts des Besitzers zusammen mit diesen Göttern bedeutete eine ganz besondere Auszeichnung. Nun kommen wir an ein drittes Haus. Für die beiden Porträts im Haus der Siegel wird eine neue Formel,
die der Büste eingeführt. Das kann man nicht auf freiem Himmel im öffentlichen Raum finden. Sie sind sehr beschädigt, aber die Büste ist sicher, ganz restauriert. Nur die Züge können wir sehen. Eine kürzlich durchgeführte Studie kommt zu dem Schluss, dass es sich wahrscheinlich eher um ein Geschäftsbüro als um eine Privatwohnung handelt, diese Maison des Sceaux, Haus der Siegel. Die Eigentümer wohnten dort und übten ihre berufliche Tätigkeit aus, indem sie Geschäftsbeziehungen erhielten. Diese beiden Büsten, die beim Brand des Hauses von oben herunterfielen, folgen für das Motiv des Mantels auf der Schulter dem Vorbild von Heroenstatuen oder sogar Alexander-Statuen. Das sogenannte realistische Porträt wird hier mit dieser Formel verbunden, kombiniert, die man als Ideal bezeichnen könnte. Eine ähnliche Kombination von sogenannten Idealen und realistischen Elementen zeigt nun aber in voller Lebensgröße die Statue des sogenannten Pseudoathleten, die im Hof des Hauses des Diadumenos gefunden worden ist. Die sehr ausgeprägten Züge der beiden Büsten werfen die Frage nach dem Stil dieser Porträts auf. Wir sehen darin spontan den Wunsch, die Realität so getreu wie möglich abzubilden, was man sogenannte Realismus nennen könnte. Dieser Begriff des Realismus wird sogar verwendet, um die Gattung der Porträts zu definieren. Seit Winkelmann hat die archäologische Forschung sogenannte realistische Porträts den sogenannten idealen Skulpturen gegenübergestellt. Und wir sehen die Limiten dieser Notion in dem Pseudoathlet. Ottmar Jegi hat gezeigt, dass der Diskurs über das griechische Porträt das Ergebnis einer modernen Definition des Porträts ist, die somit moderne Gedanken auf antike Monumente projiziert. Tatsächlich suchten die Griechen genauer nach einem Effekt der Wirklichkeit, wie Roland Barthes es ausdrückte. Das Porträt führt die Konventionen zusammen, mit denen dieser Effekt erreicht werden soll. Hier verbindet sich die Jugendlichkeit der Köpfe mit einer vorzeitigen Alterung. Der Charakter gewinnt so an Würde, Gravitas auf Latein, bleibt aber in voller Kraft. So zum Schluss. Das Haus ist also der Ort, an dem sich der Besitzer durch sein Porträt in den Raum anschreibt. Das entspricht dem Wunsch nach Dauer und Unsterblichkeit, so wie das öffentliche Porträt den durch Staaten erlangten unvergänglichen Ruhm bezeugt. Die Codes der öffentlichen Repräsentation werden so in einen neuen Raum integriert, der die soziale Repräsentation weiterführt. Im Gegensatz zu dem, was man erwarten könnte, ist die private Repräsentation nicht
im Widerspruch zu der öffentlichen Repräsentation, sondern verändert sie, indem sie adaptiert. Ich danke Ihnen sehr für Ihre Geduldheit und auch für Ihre Aufmerksamkeit.